Jungs, es isch mal wieder Zit zum öppis ufmache. Endlich sind mal es paar neue Sache chome, wo ich mal mache chànn. Und wenn ich mein neu, ich mein, es isch mal wirklich endlich öppis komplett Neues usechome sit es Wili, wo man sage chànn, yo geil, das chànn mr mal wieder ufmache und öppis Neues mal gseh, anstatt halt jetzt öppis Alts hà. Aber ich werd au es paar alte Sache ufmache. Die Main Attraction, sagen wir, oder nein, sagen wir so, eine von den Main Attractions wird sie die Manyo Premium Tournament Collection. Ich habe das gerade so butchered, habe ich das Gefühl, Alter, what the fuck, aber egal, das ist sehr gehypt gewesen, man, Alter, weil das hat eine von der ganz geile Trainer-Cards, also Full Art Trainer Cards drin, wo sehr, sehr begehrt ist. Ich habe meine Hand zum Glück an dem bekommen, es ist insane, aber es ist wirklich überall ausverkauft auf Englisch. Auf Deutsch kannst du es noch da und dort finden, wenn du richtig hart schaust. Aber wenn du so ein Collector bist wie ich, dann suchst du halt natürlich auf die englische Version. Und das ist verdammt schwer gewesen, deine Hände zu bekommen. Das ist irgendwie insane gewesen. Ich weiß nicht, was war, Alter, warum das so schnell ausverkauft war. Alter. Okay, ich weiß schon, warum. Es ist eine richtig begehrte Full Art Trainer Karte von der Marnie, die Leute unbedingt gerne haben wollen. Bevor wir sie machen, machen wir noch ein paar andere Sachen auf. Ich habe, wie schon gesagt, neue und alte. Ich mache noch ein paar andere neue Sachen auf, die ich noch habe, außerhalb von Marnie. Und noch ein paar alte, wo ich auch noch bekomme, die ich eigentlich gerne gerade aufmachen würde. Also, das Erste, was wir aufmachen, bevor wir noch Marnie anfangen, ist ein kleiner Moment, meine Boys. Und zwar, es ist mal wieder so eine Box mal wieder angekommen, wo halt eine Full Oversized Karte drin ist, die kleine Version von dem und einfach ein paar wenige Boosters drin. Ich gebe mir einen Moment geschwind. So. Wir haben den kleinen natürlich, den seht ihr ja. Das ist einfach so normal, mit dem du eigentlich spielen könntest. Ich könnte jetzt mit ihm spielen, weil ich habe ja den VMAX von ihm. Aber ja, und das ist der Big Boy. Und kommt er gut raus? Sehr easy kommt er raus. Nice, Alter. Ich habe die übergroße Karte so gern. Ein paar Leute haben Probleme, die aufzubewahren, aber ich habe jetzt, zum Glück haben sie ja den neuen Dings rausgebracht, der ziemlich cool ist. Und was haben wir sonst noch drin? Da, okay, schauen wir mal. Wir haben zwei Chilling Reigns und der Rest ist alt. Oh wow, okay. Ich habe jetzt nicht gedacht, dass wir noch ein paar alte sehen. Also das ist zwar immer noch Sword and Shield, so, habe ich so einen Namen gesagt? Ja, Chilling Reigns und ja, egal. Und so, zwei alte Sword and Shields. Okay, hätte ich jetzt nicht erwartet, muss ich ehrlich gesagt sagen. Und die Code Card von dem, okay. Ja, komm, gehen wir mal gerade rein in den alten. Ich würde jetzt, eigentlich mache ich es gerne neu und dann alt, aber Chilling Reigns ist wirklich ganz, ganz neu und ich würde nochmal meinen Luck ausprobieren. Es ist zwar schade, dass so wenig drin sind. Eigentlich gemeint, es sind vier Chilling Reigns drin und nicht zwei und dann zwei alte. What the fuck? Das hat mich jetzt herbe abgefuckt. Ich weiß nicht, wie das ist mit dem Umdrehen. So, leider habe ich schon gesehen, dass es nicht drin haben wird. Das ist blöd. Aber nichtsdestotrotz hoffen wir mal, dass ich es falsch gesehen habe und doch etwas Gutes drin sein wird. Lassen wir noch schnell die Chilling Reigns da legen. So, Doublade, Heracross, mega cute ass Vulpix, Phantump, Galarian Farfetch'd, was ich ganz geil finde, Skwovet, Mr. Mime, Electivire als Reverse und ganz zum Schluss Spiritombs, oder? Ja, genau, Spiritomb. Rebel Clash ist in dem Fall nicht drin gewesen, schade. Darkness Ablaze, vielleicht haben wir noch Glück. Also bei den älteren Mal halt, wo ja. What Lord, ist jetzt Licht aufgegangen. Okay, und ah, da habe ich jetzt auch gesehen. Ah, da wird etwas Gutes drin sein. Mindestens ein Foil ist drin, das ist schon mal gut. Weil das ist nicht so wie bei Shining Fates. Ah, Simisear. Pansear ist die Vorentwicklung, das finde ich auch noch mega cool. Der Rose Tower, okay, cool. Ursaring. Motherfucking Aaron. Starly. Purrloin, auch mega cute. Marlini, oder habe ich das, Marini, sorry. Sieht auch mega cute. Ach, ich finde die Art so genial, also so etwas, ey. Holy shit. Zieh. Meltan, Old PC und wow, Mew V, no way, okay, krass. Wow, ich habe nicht mal gewusst, dass da ein Mew in diesem Set drin ist. Holy shit, man, Alter. Cool, Alter. Wow, Mew. Ich habe wirklich, what the fuck, ein Mew? Nice, Alter. Ich kann mir immer ohne Scheiß eine Mew-Karte noch machen. Ich habe nicht gedacht, dass der. Ich weiß nicht, dass Mew in Dings drin ist. In Sword and Shield. Vielleicht seit dem Chilling Reigns Expansion, aber ich weiß sonst nicht früher. Ich glaube, ja, ich glaube, erst bei der Expansion ist der kleine Boy gekommen. Dann haben wir noch die neueste Chilling Reigns. Hoffen wir mal, dass hier etwas Gutes drin ist. Oder wie ist es da? Und zwar es so. So. Hoffen wir auf etwas Gutes bei Chilling Reigns. 1, 2, 3. Da. Und Spiral Energy ist mal gut am Anfang. Honey. Oh, Full Art Trainer wäre cool, Alter. Holy shit, Alter, definitiv. Avery, habe ich, glaube ich, Full Art von ihm. Der ist brutal gewesen. Porygon. Grookey. Oh, Mary, ich finde das mega simpel, aber ich liebe die Art. Ah, Rockruff sieht auch mega herzig aus, Bro. Spiral Energy Reverse und ganz zum Schluss Sandaconda V. Nochmal ein V, nicht schlecht, Alter. Nichts Spezielles leider, nur ein Sandaconda V, was ich vielleicht schon habe, ich weiß es nicht. Dann haben wir noch den zweiten, den tun wir einfach schnell, Jungs. So. 1, 2, 3. Ich glaube eher wenig, dass es 3 für 4 sein wird. Wahrscheinlich wird der letzte nicht haben, leider. Aber du weißt nie, weil die Packs, glaube ich, die sie da rein tun, sind sehr, sehr. Ach, ich glaube, was brutal. Castform, Galarian, Hatenna. Ich glaube, es sind mega random, was sie rein tun. Es kann sein, dass es vielleicht wirklich 3 für 4 ist. Pion und ganz zum Schluss. Yes, Mann, Alter! No way, Full Art Trainer! Wow, Alter! Säg und überhunzt es, Bro. Holy shit, das habe ich jetzt nicht gekommen gesehen, dass wirklich ein Full Art Trainer sein wird. Es ist nicht einer von der schönsten Full Art Trainer, deswegen ist es vielleicht gut, dass ich es da gedroppt habe. What the fuck? Und anstatt in einer Booster Box, das wäre es ein herbe gewesen, aber ah, nice, Alter. Full Art Trainer sage ich nicht nein. Holy shit, man, Alter. Nice. Nice. Nice, man. 3 für 3, das heißt, der Rest wird alles scheiße laufen. Fuck, man. Was ich noch habe, ist wieder ein Tin. Also, und dann, das Doppelgeile ist, ich habe ihn zweimal bekommen. Ich habe eigentlich zwei bestellt, dass ich einen Empoleon bekomme und einen Tyranitar, aber ich habe keine Ahnung, aber wirklich keine fucking Ahnung, warum sie mir zweimal Empoleon geschickt haben. Entweder haben sie nicht geschaut und gesagt, fuck it, machen wir einfach, oder bäh. So. Ich meine, Empoleon kennt ihr ja noch. Ihr wisst ja, wer das war. Es hat wieder ein paar Battle Styles drin. Das ist so nicht das. Und jetzt gehen wir mal an dem alten Pack rein. Und hier gehen. Oh, nice, Steam Siege. Da bin ich hype. Ich hoffe, etwas Gutes ist im Steam Siege drin. Also, wir gehen mal mit Battle Styles. Hoffen wir mal, dass hier auch mal, dass wir Glück haben. Und wieder so ein Secret Rare von dem pullen würden alle. Das wäre brutal geil. Ich kann ja den einen. Oh, was ist das? Ja, das ist einfach ziehen. Gut. Ich habe leider einen off-camera ja gemacht. Das haben wir ja, ich glaube, das hat ja nicht im Hof, dass ich es trotzdem noch gesehen. Da habe ich einen sehr, sehr insane, ich glaube nicht Secret Rare, aber Alt Art gepullt. Ey. Der ist einfach insane gewesen. Holy shit, man, Alter. Das ist Hype pur gewesen, man, Alter. Sorry. Und zum Schluss haben wir noch Marowak. So. Ich glaube, das ist verkehrt dran gemacht worden. What? Ja, ist jetzt gleich. Und so. Machen wir Rip. Gesehen, wie das heißt. So. Dottler, Doublade, Pignite, good lord. Ah, Frillish hat es geheißen, okay. Houndour, Scatterbug, Honedge, Gilga, Glameow, Vivillon. Leider nicht kann in dem alles. Schade. Der nächste, den wir haben, ist Darkness Ablaze. Machen wir auch noch schnell auf. Ganz, oh, good lord, Alter. Der ist, what the fuck, Alter. Den muss ich jetzt richtig ausreißen. Ah, da wird nicht drin sein. Schade, fuck. Ich hasse, wenn die so kommen. Das ist Energy. Ich muss nicht groß schauen. Wir wissen ja schon, dass leider nicht drin sein wird. Poltergeist, Ursaring, Aaron wieder mal, Starly, Purrloin, Mareanie, Meltan, Snubbull, Galarian Darmanitan. Der normale finde ich ein bisschen besser, muss ich sagen. Der ist eben so ein Fire-Type eigentlich. Und Steam Siege, Alter. Ja. Vielleicht sind alle anderen Shit und in dem wird es gut sein. What the fuck ist mit dem Pack los, Alter? Okay, Jesus. Wow, okay, der ist jetzt komplett am Arsch. What the hell? What the fuck, oder? Good lord, der ist jetzt Kaputt gegangen, Alter. What the fuck? Okay, ja gut, in dem Fall. Alter, Jesus Christ, ist Plastik so alt oder was, Alter? Fucking hell, man. Okay, no, fuck. Okay. Grün? Der Rücken ist grün, das heißt, es muss nicht drin sein. Ich habe so gerade gesehen. Oh, fuck. Ah, ich habe vergessen, dass X und Y hat gar keine Energy. Fuck. Ja, vielleicht gerade sonst noch irgendetwas. Oh, wow, a Break Card. What the fuck? Okay. Dass ich einen von denen habe, kann ich nicht sagen, nein. Oh, wow. Das ist noch zu der Zeit gewesen, wo sie halt anstatt Reverses haben sie die reingetan. Break Cards. What the fuck? Nice. Hätte ich jetzt nicht erwartet, dass ich so einen pull. Cool. What the fuck? Alter, der Effekt ist so bizarr. What the hell ist das für eine Karte, Mann? Das ist schlecht, aber. The fuck? Ja, jetzt weiß ich immer für nachher, weil ich kann ja noch mal so einen. Hoffen wir, dass beim anderen noch ein bisschen etwas Besseres drin sein wird, Alter. Ich bin nicht so ganz zufrieden mit diesen Pulls gerade gewesen, muss ich ehrlich gesagt sagen. Aber nichtsdestotrotz, ein kleiner Moment. Der nächste, den wir haben, ist Ice Rider Calyrex. Vorher war das Shadow Rider gewesen. Also, dann machen wir den auf. So, machen wir da auf. Der Calyrex V, der Mini-Boy. Und schauen wir mal, was wir auf tun. Und der Big Boy. Sehr geil, Alter. Calyrex V. Sehr nice. Finde ich cool. Da tun wir da. Haben wir wieder wahrscheinlich zwei Chilling Reigns, gell? Genau. Und ein Darkness Ablaze und ein Rebel Clash. Schade eigentlich, man. Ich habe eigentlich wirklich gemeint, wir bekommen alles Chilling Reigns. Ja, nächste Woche kommen noch ein paar Blisters, Gott sei Dank, die ich noch bestellt habe. Das sind wahrscheinlich die letzten Chilling Reigns, die ich aufmachen werde für das lange Weile. Ja, weißt du was, ich gehe doch mit der Alten. Ich will Chilling Reigns wirklich ganz zum Schluss aufmachen. Also, gehen wir, also ganz zum Schluss, einfach für das kleine Mini-Set, das ich da machen bin. So. Nein, es ist leider noch Scheiß drin. Ich hasse, wenn sie das machen, dass wenn sie die Regeln ändern. Das stimmt, das ist ja X und Y gewesen, aus Versehen vorher, was ich gemacht habe. Also, Heading Energy, Bachelor, Pokémon Breeder, Rowlet, Skitty, voll cute, Toxel, auch ein herziger Boy, Morlul, Larvesta, Rookidee und Diggersby. Nice Name. So. Gut, das kann man einfach pullen, sehr nice. Und pa, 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 pa. Und so. Hattrem, Carkol, Bewear the Bear, Stunky, Grubbin These Nuts, Wingull, Natu, Barbok, Stufful und ganz zum Schluss haben wir Butterfree. Auch nichts Spezielles leider, deswegen hoffen wir mal, dass noch die zwei Chilling Reigns noch irgendetwas. Also zum Fick bist du noch da. Battle Styles, verpiss dich, ich hasse dich. Noch etwas Gutes vom Chilling Reigns hoffen wir mal. Also, machen wir mal auf. Nehmen wir einfach geschwind so, dann. Ah, Energy weg und hoffen wir mal auf etwas Gutes da. Der eine alte Art, der so begehrt ist, würde ich so gerne pullen, man, aber ich glaube, das Glück wird nicht mit uns lecken, man, alle. Wenn wir schon so vorher mit der Full Art und dann ein paar Weiss noch Glück haben. Aber so ganz zum Schluss haben wir. Ah. Oh, Tauros. Foil. Okay. Gut. Ein Foil ist besser als gar nichts. Einfach schön aufmachen. Raus mit dir und weg mit dir. Und hoffen wir auf noch etwas Gutes ganz zum Schluss. Energy. Und wieder mit der Agatha. Flannery würde ich gerne Full Art sehen, man, Alter. Ganz zum Schluss. Oh! Yes, Alter! Ja, Mann, no way! Oh, voll geil, Alter! Oh, nice, Mann. Oh, Bro. Die normale Klara Full Art. Ich habe sie ja Rainbow Rare. Aber ich finde die Rainbow Rares Full Art Trainers nicht so gut. Nice, Mann! Oh! Bro, das freut mich, Alter. Yes! Oh, boy! Zwei Full Art Trainers bekommen in diesen zwei Boxen, Mann. Oh, bruh. Übertrieben es ein bisschen vielleicht, aber oh mein Gott, der Hype ist wirklich. Es ist da, der Hype ist da, Digga. Holy shit, man, Alter. Leck mir am Arsch. Oh, sehr nice. Also, kommen wir gerade zum nächsten über. So. Soll, dass ich das jetzt nicht rausklappe, aber nur ganz geschwind, meine Boys. Oh, sorry. Ich habe gemeint von der iPad. Mein Empoleon kennt ihr ja, muss ich, glaube, nicht mehr zeigen. Tschüss, Empoleon. Und holen wir die vier hier. Und dann schauen wir mal, was hier innen alles drin sein wird. Hoffen wir auf etwas Phänomenales. Also, erstens Battle Styles. Wie ist es gewesen? Einfach pullen, genau. So. Hoffen wir mal auf einen Secret Rare da bei denen. Es ist immer cool, wenn du so etwas pullst aus diesen Tins. Wie schon gesagt, Battle Styles ist einer von meinen nicht so geliebten Sets, die ich habe. Deswegen, wenn du da etwas pullst, wo halt gut ist, spart es dir halt eben Dings, der fucking, wie das auch heißt, Box. Bellsprout, Mienfoo, Neville und Moment. Also nochmal, ist gerade etwas passiert, sorry. Ah nein, das sind doch zwei verschiedene. Ich kann gar nicht sagen, also das ist eine Promo und das ist die, die du pullst. Meistens ist die, die du pullst, eigentlich ein bisschen mehr wert als Promos. Weil Promos sind ja garantiert, die bekommst du einfach. Und die, die du so pullst. Aber ich kann nicht sagen, ich kann mich beklagen. Ich habe den Empoleon ohne Scheiß noch nicht gepullt, Alter. Der normale. What the fuck? Habe ich jetzt ohne Scheiß nicht gekommen gesehen. Der Hell. Ja gut, in dem Fall. Nice, I guess. The fuck? So, weg mit dir, wieder dir. Eins, zwei, drei. Weg mit dir. Und hoppa. Ja, schon die Karte da weg tun, dass die da. Seadra, Fan of Waves, Pawniard, Timburr, Tepig. Tepig finde ich cool. Ich habe aber Snivy viel lieber von den drei Starters aus Sword and Shield, man. Und ganz zum Schluss haben wir noch, leider gar nicht, aber komm, wir haben da etwas Gutes bekommen. Schade, eigentlich hätte ich noch gerne wirklich noch etwas Besseres gesehen, weil ich habe keine Ahnung, was Battle Styles sonst noch alles für, good Lord, für Dings hat. Was ist das für eine, jetzt gerade gesehen? Das ist jetzt Darkness Ablaze, okay. Ich glaube, Darkness Ablaze musst du umdrehen, ja genau. Das heißt so und weg mit dir. Simisear, ich habe Pansear noch nicht gesehen. Wo ist Pansear? Cape of Toughness. I'm tough. Diglett. Tauros wieder. Ah, da Pansage! Der ist momentan in schwarzen Schild einer von den Main Pokémons. Ich bin ja da nicht mehr gerade am Schauen, Mann. Rookidee, Skitty und Flygon. Flygon these nuts. Oh, got him. Und noch Steam Siege. Machen wir ganz auf. So, pullen wir den Boy. Schön so und so. Ich will das nicht so aus Versehen umdrehen. Und 1, 2, 3. Nicht pullen, stimmt. Ich habe das einfach vergessen. X-mal hat keine Energy hinten dran. Oh, Gardevoir Spiritling, cool. Nuzleaf, Clawfossil Amaranth, Larvesta, Drifloon, Pawniard, Seedot. Der Klink, ich finde das so geil, der Klink Art. What the fuck, alles so simplistic, aber ich habe es so gern. Volcanion, kein Break. Und ganz zum Schluss haben wir. Fuck, man, wieso nicht, man? Also X und Y wäre so cool gewesen, etwas zu haben, man. Ja, egal, kannst halt nicht haben. Also, ich meine, du kannst dir nicht immer bekommen, was dir leider wünschst, Alter. Das ist schade, aber es ist leider so. Jungs, gebt mir schnell eine Sekunde, ich räume nur ganz schön auf und dann machen wir gerade weiter. So, Jungs, bevor wir jetzt noch anfangen, habe ich noch etwas ganz Kleines da. Ich habe das auch noch random ass bekommen, also so ein kleiner fucking Shining Fates Tin. Ja, komm, machen wir den geschwind auf. Ich meine, wenn dann das nächste Mal schauen wir uns mal wieder Shining, sorry, schnell, besseren pullen, wenn ich mal wieder Chance, so richtig Shining Fates alle mal zu machen. Ich muss ganz ehrlich sagen, es fuckt mich halt auch an, weil es ist halt in einem Stalemate gekommen momentan, wo halt Shining Fate sich schon so, dass ich so einiges halt schon gesehen, dass ich jetzt sagen muss, ja, nee, es macht eigentlich gar keinen Spaß mehr zu pullen. Außer du pullst halt einen neuen Shiny oder so Zeugs halt, weißt du, was ich meine? Ansonsten ist es wirklich nicht so spaßig, aber good Lord. Also, machen wir noch schön die paar kleine Shining Fates hier drauf. Und dann hat das eigentlich schon erledigt. Das ist eigentlich mehr oder weniger egal, ob man das dahinter sieht. Bei Shining Fates ist das scheißegal. So. Cramorant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und haben wir etwas? Und wir haben nur ein Reverse und zum Schluss haben wir noch Dhelmise VMAX. Okay, nice, gut. Und noch gar nicht da. Also, da ist wieder weg mit dem. Weg mit der Energy. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Und haben wir etwas nice. Grapploct. Shiny. Nicht schlecht, alle. Immerhin etwas. Und ganz zum Schluss haben wir nichts, was nicht so schlimm ist. Wir haben einen VMAX und ein Shiny. Super geil. So, Jungs, und jetzt haben wir noch die Mario Premium Collection. Machen wir auf. Was haben wir so Schönes da drin? Wir haben ein paar Booster sind da drin versteckt. Sehr nice. Dann haben wir noch, was haben wir da so Schönes? Etwas sehr Schönes da drin, aber das zeige ich euch jetzt nachher. Also kann das ein bisschen teasen. Dann haben wir da noch ein paar Sleeves. Marnie Sleeves, wenn du ein richtiger Fan von ihr bist. Kannst du das da auch tun? Dann haben wir noch ein paar, oh, sehr nice Dice. Ich liebe Pink. I love Pink. Dann haben wir die komischen Dinge da, die sie immer rausbringen, und Metallic Marnie Coin. Sorry, ich meine, ich sehe es ja, also warum ich wahrscheinlich so enttäuscht bin. Ich hasse es, wenn sie anschreiben, ein Metallic Coin. Wahrscheinlich meinen sie einfach, wie der Form ist und so. Es ist ein schöner Coin, definitiv. Ich meine, dass sie einen Marnie-Themed Coin gemacht, finde ich schon genial. Aber sie können wirklich nicht Metallic machen, Alter. Jetzt ohne Scheiß, Alter. Wie faul kann man sein, Mann, Alter? What the fuck, Alter. Nein, sorry, Alter. Ein paar Mal muss ich schon denken, die sagen einfach wieder einen Kabis und dann zum Schluss einfach wieder einen anderen Kabis ist Ding. So. Dahinter ist etwas ganz, ganz Spezielles, aber das zeige ich euch erst nachher. Fürs Erste gehen wir noch das da durch, was da drin ist. Also was das ist genau, ist, das ist eigentlich eine Box, wo du deine Karte tust, wenn du so Turnier go spielen gehst oder so. Sehr nice, sehr nice, sehr cute Art, muss ich ehrlich sagen, wie sie so ihre Lächeln am Trainieren ist. Und wir haben, good Lord, wir haben viel da drin. Was haben wir alles da drin? Wir haben, wow, Vivid, nice. Also zwei mindestens wahrscheinlich. Wir haben ein Vivid Voltage nur, schade. Ein Darkness Ablaze, okay. Und drei Chilling Reigns und zwei Battle Styles. Wow, okay. Buh, das sage ich nicht nein. Okay, dann haben wir nochmal ein paar Chancen für Chilling Reigns, ein paar geile Sachen. Und was auch immer im Battle Styles gut sein könnte. Fangen wir gerade an, ohne grosses Hin und Her, Jungs. Machen wir einfach. Also, so und fuck, da ist nichts drin, sorry. Habe ich schon versaut, tut mir leid. Den Code haben wir auch gesehen, fick. Carcoil, XP Share, machen wir einfach geschwind da. Jetzt, mir wie schon gesagt, leider habe ich schon gesehen, dass da innen nichts ist. Okay. Ja, leider. Victreebel. Dann haben wir noch hier. Da. So. Und nicht so, sondern ja, genau. Weg mit dir. 1, 2, 3. So, und was ist in dem Battle Styles so schönes drin? Karte, die wir schon gesehen haben. Und dann haben wir noch ganz am Schluss nicht. Schade. Der nächste, den wir machen, ist Darkness Ablaze. Ich habe Keine Ahnung, was gut ist in diesem Set von Darkness Ablaze, leider. Das kann ich noch nicht groß sagen. Wahrscheinlich ist etwas Gutes drin. Deswegen hoffen wir mal. Aha. Simisear, ich habe das Gefühl, die Darkness Ablaze ist immer einer von der ersten, der vorne ist, Alter. Der hure Simisear, Mann, Alter. Cubchoo, Skarmory, Gothita, Paras, Mareep und ganz zum Schluss haben wir Bop, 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 Charizard V! What the fuck? Das hat ein normales Charizard V drin. Okay, nicht schlecht. Wahrscheinlich ist das sicher ein 10er oder ein 20er schon mal wert, weil wie beliebt Charizard immer ist, alle, bezweifle ich eher wenig, dass er nicht wert sein wird. Alle. Vergiss das alle, der ist mindestens etwas wert. Was haben wir sonst noch gesehen? Haben wir noch da rein? Chilling Reigns. Ja, weißt du was, komm, ich mach Chilling Reigns dann noch auf. Ich habe eigentlich den Vivid gesagt, komm, lassen wir das zum Schluss, aber es ist ein singulärer Vivid Voltage. Ich bezweifle eher sehr, sehr wenig, dass da rein Fat Gay Pikachu drin ist. Oder nicht, ich weiß, wo ich rede, muss ich nicht weiter elaboraten. Und nice. Wir müssen nicht spoilern erlaubt, ob etwas Gutes drin wird. Das wird jetzt ein kompletter Surprise sein. Ob etwas Gutes oder etwas Schlechtes drin wird. Also, bam, bam, bam. Und so. Go. Manni, jetzt chillst dahinter. Da. Da. Mudbray. Slugma, Slugma. Exeggcute. Woobat. Drillbur und ganz am Schluss haben wir nicht. Fuck. Krookodile? Krokorok hat nochmal eine Weiterentwicklung? Das habe ich nicht gewusst. Wo ich jetzt die Chilling Reigns gehe, vor meiner Fresse. Ich habe keine Augen, Jungs. Also. Aha. Und Code Card ist so drin, das ist super. Kein Spoiler, kein nichts. Lassen wir uns fest überraschen. Hoffen wir noch auf irgendetwas Gutes. Irgendetwas Rares. Und so, da gehen wir mal. Klara, die schöne Full Art, die wir vorher bekommen haben. Ah, sehr nussig. Porygon. Goki. Mareep. Fog Crystal und nichts Ampharos leider nur. Dann haben wir gerade der nächste Boy. Wie schon gesagt, genau wie vorher, einfach nur rauspullen, dann haben wir es. Aha. Oh, Jesus Christ, ich habe fast noch eine andere Sache fast umgeschmissen. Und? Ah, fuck, Learn Moltres! Fuck, ich hab grad gemeint, Alter, das wäre jetzt Dings gewesen. Ach, die Alt Art, die 100 ist wert. Fuck, ja. Ist auch gut. Jesus Christ, ey. Oh, das wäre sehr insane gewesen, Alter. Holy shit, man, Alter. Ist das auch eigentlich? Also nicht so. So, weg mit dir, weg mit der Code Card, wie immer. Ein schönes 1, 2, 3. Weg mit der Energy. Und dann haben wir noch Path to the Park, Hattrem, Lairon, Skwovet, Spheal, Swirlix, Yamask, Galarian Yamask. Das sieht aus wie der normale Yamask, aber sie sind nicht weiter und zum Schluss. Nee. What you say? Nee. Also, so Jungs, ganz zum Schluss, was ich euch noch versprochen habe. Und zwar, ich habe es gerade gesehen, die Full Art Marnie, Alter. Oh, so genial, Alter. Das ist eine herbe, insane Karte. Weil in Japan, wo sie rausgekommen ist, die ist schon seit einer Weile in Japan draußen. Seit letztem Jahr, November, Oktober oder so gibt es die schon. Wenn du so Glück hast, kannst du sie pullen. Jedoch, die Karte ist so begehrt im japanischen Set und so selten, dass, wenn du sie droppst im japanischen, der Wert von ihr ist im japanischen momentan immer noch bei etwa zwischen 300 bis 400 Stutz, wenn du sie probieren willst kaufen. Das ist insane, Alter. Und hier haben wir sie einfach mal so bekommen, weißt du, mit einem Teil. Dann sind noch ein paar mehrere Karten. Ich mache es gerade auf, weil ich bin nicht einer, der das Zeugs gerne reinlässt. Deswegen Oder mal schön langsam, gebt mir schnell eine Sekunde, Boys, dass ich da nicht zerreiss, will. Ah komm, wo ist der Messer? Da ist er. So. Schaut euch die Karte an, Jungs. Sehr nice, Alter. Ich finde sie immer noch insane, wie begehrt die ist, man, Alter. Haben wir eine Full Art Marnie, dann haben wir noch. Oh, no way! Oh, shit, das habe ich jetzt nicht gekommen gesehen. In Japan haben sie so ein Set, ich habe ja euch mal den BD gezeigt, ich habe ihn ja mal aufgemacht, vielleicht erinnert ihr noch, ist so unterschrieben und das hat jetzt, haben sie die bei uns auch in dem Fall so rausgebracht. Wow, Alter, Jesus Christ, der Glänzer ist insane. Holy smokes, Alter. Oh, so insane. Das ist wirklich so ein Marnie Fanservice Pack, Alter. Und dann haben wir noch. Really? No way! Sie haben dir ohne Scheiß drei von denen gegeben. Ich komme gerade, Jungs. Sorry, Jungs, mein Essen ist gekommen, das ich bestellt habe. Ah, no way, Alter, die sind dir wirklich drei von dem gegeben, Alter. Wenn du competitive, ist das überhaupt ein guter? Each player shows the hand and puts it on the bottom of the deck. If either player put any cards on the bottom of the deck, in this way you draw five cards and your opponent draws four cards. Ah, okay. Wow, okay, das ist nicht schlecht eigentlich. Alter. Ja, okay, natürlich hilfst du halt dem Gegner damit, deswegen weiß ich auch nicht. So. Wow, Alter. Das ist insane, Alter, die Karte, Mann. Holy shit, nicht Marnie und also Full Art Marnie und dann die unterschriebene Marnie-Karte, Alter. No fucking way. Sehr, sehr geil, Jungs. Ein kleiner Moment, meine Boys. So, Jungs. Nach diesen guten Karten kann ich jetzt nicht wirklich grossartig sagen. Das ist wirklich sehr phänomenal gewesen. Es war ein guter Haul gewesen. Ein paar richtig nice alte Karten hat es noch drin gehabt. Und ein paar richtig, richtig gute neue, Alter. Jetzt ohne Scheiß, Alter. Das war phänomenal gewesen, Alter. Ich kann nicht sagen, das ist schlecht gewesen, Alter. Es können mehr sein, natürlich, immer. Aber ganz ehrlich, Alter, holy shit, das ist wirklich, wirklich sehr, sehr nice gewesen, Alter. Also Jungs, ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wenn ihr jetzt wirklich glaubt habt, das wäre alles gewesen, habe ich noch eine letzte Überraschung für euch. Yep, und zwar Legends of Johto GX. Das habe ich bekommen, so mit der Bestellung, die ich gemacht habe, so eine grosse. Und das habe ich noch mit dazu bekommen, weil er hat ein paar von denen gehabt, die er zum Sale angeboten hat. Ich glaube, wahrscheinlich ist nichts Spezielles drin, aber komm, Alter, was kannst du gross Nein zu dem sagen? Gib mit mir einen kleinen Moment. So Jungs, jetzt sehen das mal richtig. Wir haben da einen Raikou, Entei und Suicune in einem Pack bei Legendary 500 AP mit wie auch immer wie viel Damage und die zwei Karten und ein paar ältere Sun and Moon Boosters, wo ich jetzt aufmachen werde. Ja, ich bin nicht so ein Fan von Zeugs gesealt lassen und ja nicht aufmachen. Ich mache sie immer gerne auf. Ich meine, ihr seht ja wahrscheinlich, ist es ein bisschen damaged, deswegen hat er sie wahrscheinlich verkauft, der Typ. Für so einen guten Preis, deswegen gebt mir eine Sekunde und ich mache es gerade auf. So, das Erste, was ich euch zeige, ist die Karte Raikou, Entei und Suicune 500 AP Legendary Pokémon, Be Legendary, Embark on a Year of Legendary Adventures, 1000 Damage. Alter, stell dir vor, wenn das wirklich so Tournament Legal wäre, Alter, du wärst in Sekunden hättest alle fertig gemacht, Alter. Dann haben wir noch, wow, ein paar sehr, sehr schöne Karten, Alter. Entei GX, wo, Alter, sieht sehr, sehr cool aus. Und Raikou GX. Kein Suicune überraschenderweise. So, tun wir die noch auf die Seite. Und so, was haben wir hier alles? Wir haben ein paar recht viel verschiedene ältere Boosters, Mann. Oh! Sun and Moon Ultra Prism Breakthrough. Prism Clash X and Y. Ist Breakthrough auch X and Y gewesen? Ja, ist sogar X and Y. Sun and Moon Burning Shadows. Sun and Moon Ultra Prism. Damn, boy. Jesus Christ. Also, ich lande ganz hinten und mache einfach random jetzt auf. Warum Burning Shadows? Jungs, gehen wir auf den Journey wie der Max und probieren den Rainbow Charizard zu pullen. Nein, sie können alle fuck off, alle. Also, fangen wir gerade an jetzt mit dem. So. So, das ist jetzt Sun and Moon gewesen. Wird das so? Sun and Moon hat noch Energy Card gehabt. Das heißt 1, 2, 3. So. Dann weg mit der Energy und dann drehen wir um und schauen, was es so Schönes gibt. Unit Energy. Alolan Dugtrio, Fabulous. A Skateboard, Electabuzz, Cherubi, Glameow, Snover, Roselia und ganz zum Schluss Leafeon GX! No way! Cool! Oh mein Gott, Alter, einer von den Eeveelutions. Sehr nice. Ein Glaceon hätte ich viel lieber gehabt, aber ey, ey, ey. Beklagen tue ich mich nicht. So, dann. Really? Ist das auch ein Ultra Prism für den anderen? Nein, doch, Ultra Prism. Okay, deswegen ist er da rein. Okay, interessant. Ich habe nicht gewusst, dass ich jetzt schon wieder ein Ultra Prism in der Hand habe. So, das heißt wahrscheinlich wieder. Ja, genau. Einfach pullen. Dann haben wir 1, 2, 3. Weg mit der Energy. Dann umdrehen. Dann haben wir Manaphy, sehr geile Art, ich finde es cool. Lopunny, wie herzig, Alter. Ich finde das so herzig, das Pokémon, das ist so cute, man, Alter. Mars, wer immer das ist, oder wer immer sie ist. Alolan Diglett, schau, seht ihr in der Sprout, Alter. Es ist schon ready am werden, um einen schönen blonden Haar bekommen. Shinx, Yanma, Bronzor, Gible, Gible, Gible. Wow, der sieht insane. What the? Das ist Reverse, Alter. What the fuck? Alter, das sieht hure geil aus, Alter. Jesus Christ. Und ganz zum Schluss. Nice, Alter. Glaceon GX. No way. Ja, Mann. Oh. So geil, dass ich den wirklich mit eigenen Händen gepullt habe, Alter. Ich habe einen Glaceon GX. Aber ich glaube, das ist der japanische, deswegen bin ich so froh, dass ich den mit eigener Hand gepullt habe. Oh, bruh, das freut mich gerade so schlimm, Alter. Holy shit, Niere. Nicht schlecht, Mann, aber wirklich nicht schlecht, ey. What the fuck? Nein, haben wir nicht gesagt, so ein Burning Shadows ganz zum Schluss. Eben, ja. Machen wir X und Y. Prism Clash. Keine Ahnung, was da genau alles drin ist. Vielleicht ein paar gute Sachen, vielleicht ein paar schlechte Sachen. Gucken wir, gucken wir. Gott, du Ho. So, gib mir kurz eine Sekunde. Was hat das? Das ist auch einfach pullen, dann haben wir es. Das ist X und Y, das heißt, hier hat es keine Energy, einfach 1, 2, 3 und sofort umdrehen. Nicht schauen etwas, sondern einfach machen. Acrobike, Lombre, Feebas. Oh, es gibt ja, schau die geile Art, also geschnitten. Treecko, Bunbelly, Weedle, oh, die alte Reverses, muss ich sagen, gefällt mir ein bisschen mehr. Und zum Schluss haben wir noch No way. Das ist ein Secret Rare. Enhanced Hammer. Ganz ehrlich, das ist ja hure full früher, Alter. What the fuck? Das ist ein Secret Rare damals gewesen, wenn das ein Item war. What? The fuck? Ich bin froh, dass ich eins gepullt habe, auf jeden Fall. What the hell? Schaut das an, Jungs, das ist ein Secret Rare damals gewesen. What the fuck? Ja, schaut. 162 von 160, das ist ein Secret Rare. What the fuck? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Gut oder schlecht? Bäh. Einfach nur, ja, I guess. What the fuck? Okay. Ja, machen wir weiter. Nochmal ein Breakthrough, I guess. Ein Secret Rare gepullt? The fuck? Okay. Ich weiß einfach, was ich dazu sagen soll. Ich weiß es einfach nicht. Also, wenn das damals Secret Rare. Also, ich weiß, es hat so. Auch so. Nicht umdrehen, nicht umdrehen. Ich glaube, ich weiß gar nicht, ob es Rainbow Rares damals hat. Ich weiß es wirklich nicht, wie die Rares damals sind. Doch, X und Y hat auch Full Art gehabt, Alter. What the fuck, Alter. Das war ein richtig coole Dings gewesen. Oh, Swinub, schau die herzige Ralts Art. Oh mein Gott, wie cute, Alter. Oh, Pansear ist so geil, Alter. Ich hab Pansear mega. Miau, wie der verrecken arme Sicher. Pinsir. Schau das an, was man meint. Die Reverses sind geil aus, Alter. Und zum Schluss haben wir nicht. Aber ich schwöre, die Reverses damals haben wirklich brutal geil ausgesehen. Also, Jungs, da ist es. Burning Shadows. Hoffen wir auf den begehrten Rainbow. Nein, mach sicher nicht alle fucking Rainbow Charizard. Stell dir vor, Alter. Es ist nicht unmöglich, definitiv, Alter, aber ich meine, das hat jetzt allgemein an sich recht viele gute Karten gehabt. Oh, jetzt weiß ich nicht, Alter. Ist es Umdrehen oder ist es? Ich weiß es nicht. Oh gut, wir haben es nicht gesehen. Gut. Wir wissen nicht, was für Rarity das ist. Ob da etwas Gutes drin ist oder nicht Gutes. Also. Eins, zwei, drei. Good Lord, ich bin nervös, Alter. Fucking Burning Shadows, hätte ich es nicht erwartet, dass es da in einen haben wird. Okay. Oh, Kirilla, nice. Oh, Simisage, cool. Tormenting Spray. Magikarp. Pansear, nice. Cutiefly. Panpour, nice. Pikachu, sehr schön. Eelektross. Good Lord, ich bin gespannt. Okay, nicht. Stell dir vor, Alter. Stell dir vor. Das wäre jetzt wirklich Rainbow Rare Charizard drin gewesen. Das wäre in fucking sane gewesen, Alter. Aber an sich, wow, Alter. Nicht schlecht von dem Set, Alter. Ich meine, wir haben jetzt bekommen, okay, ich habe jetzt den Reverse nicht getan, weil ich finde sie wirklich sehr, sehr schön. Wir haben Enhanced Hammer bekommen als Secret Rare aus irgendeinem Grund. Glaceon GX, wo ich mich sehr gefreut habe. Das, wie schon gesagt, das ist eigentlich auch ein Reverse, aber ich finde es so genial. Entei GX und der Raikou GX. Ah, oh, stimmt, der Dings haben wir auch noch bekommen, der kleine. Der Leafy ist hier. Nice, Alter. Ich kann mich nicht beklagen. Also die letzte Box ist auch noch huere cool gewesen, Alter. Ein paar alte Karten haben wir gesehen. Und ja, das ist wirklich sehr, sehr cool gewesen, Alter. Ich meine, der ist einfach der lustigste gewesen, muss ich ehrlich gesagt sagen, Alter. How the fuck, Alter. Wie das damals als Secret Rare gezählt hat, das ist insane, Alter. Ich muss wirklich sagen. Ich meine, es sieht schön aus, wenn du das vor deine Augen siehst. Die Kamera tut es nie gut machen, leider so Karten, die so geile Dings haben. Aber trotzdem, ja. Aber hey, ich meine, der Highlight, auch ich meine, der Highlight, auch wenn nicht, ich will nicht so gemein sein, ich meine, ist einfach Marnie Full Art gewesen. Jungs, jetzt ist wirklich alles gewesen. So, ich lade euch mal noch, dass ihr das nochmal schön seht. So, und ja, das ist sie gewesen. Jüngslis, ich wünsche euch einen schönen und man sieht sich, man hört sich. Tschüss.